Was soll denn das werden? Hast du die ganze Taxi-Zentrale bestochen? Sonst hätte ich dich doch nicht hierher gekriegt. Hiermit erkläre ich feierlich das Ende allen Misstrauens Und das Ende aller Missverständnisse Und das Ende aller blöden Witze Und das Ende aller blöden Witze Du hast völlig recht, lass uns mit all dem aufhören Aber hättest du mir das nicht einfach nur sagen können? Musstest du mir so eine Angst einjagen? Für das, was jetzt kommt, brauchst du noch viel mehr Mut Susanne, ich liebe dich Ich will immer mit dir zusammen sein Bis dass der Tod uns scheidet Heißt das... Willst du mich heiraten? Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll Wie wär's mal? Ja? Ich kann ohne dich nicht mehr leben Halt mich fest, sonst hebe ich ab Ich flieg mit dir, wohin du willst Du bist das Beste, was mir je in meinem Leben passiert ist Ich werde nie aufhören, dich zu lieben Und jetzt hab ich du es krieg nur eins Erst wenn du meine Frage beantwortest Welche Frage? Willst du mich heiraten? Ja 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 Guten Morgen, mein Schatz Ja Wie spät ist es? Äh Oh, ich hab meine Schicht um acht Stunden überzogen Bestimmt haben sie das Taxi schon als vermisst gemeldet Kriegst du jetzt Probleme? Nee, wegen des Taxis nicht Aber wenn ich den Leuten erzähle, wie ich die Nacht verbracht habe Dann schicken die mich wahrscheinlich zum Vertrauensarzt Versprich mir, dass du mich nicht verlässt Tu mich auch nicht Geist Ja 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 Ich Du students Ja Ich Ich Scha Sah Ich Ich J Tue Ich